Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier mit dem Trevor noch, gerade beim Madrazo seiner Ranch. Wir haben ja hier die Alte gerade vorher noch abgeliefert. Und wir haben dann gesagt, oder beziehungsweise ich habe gesagt, würde ich ja spielen, wir tun zum Franklin wechseln und das machen wir jetzt auch gerade. Und jetzt genau starten wir die Mission beim Lester. Wir sind sogar gerade auf dem Freeway, wo wir dort her müssen. Das ist gerade gut. Oh, könnten wir jetzt, warte, ich möchte jetzt schnell probieren. Der Trevor ist ja gerade vor da hinten gewesen. Wir machen jetzt schnell kurz das, weil es nicht mich wundert, was passiert. Wir sind gerade mit dem Trevor da hinten gewesen, auf dieser Straße da. Sehen wir ihn echt irgendwo? Oder ist er schon weg? Jetzt gerade Wunder, wo könnte er sein? Da ist er! I could swear you're trying to creep on me, bro. Again. Ja, wir dürfen ja nicht zu lange ihn verfolgen, weil sonst nietet er einfach jemanden um dann. Also, das ist ja bei jedem so. Wenn du zu lange jemanden verfolgen, tut er dich einfach umbringen. Aber wir machen jetzt die Mission. Wie gesagt, wir gehen jetzt mal zu dem Lester runter dort. Oder wir gehen zum Lester, aber nicht zu dem Lester. Und dann starten wir die neue Attentatmission, wenn es eine ist. Aber ich glaube, es ist schwer, dass es eine ist. It's me, dog. Where we at? We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under. And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right? Anyone think you'd done this before? According to Benelli's cell phone, he's at the construction site downtown. It's done. One small problem. My source squealed. Benelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle. Gut, also wir müssen jetzt so einen Mafia-Boss umhauen. Mit einer Attentatmission, er sollte gerade da vorne sein. Wir könnten eigentlich noch Waffen noch kaufen, aber ich glaube, wir schaffen es auch ohne zusätzliche Munition. Ich gehe mal davon aus, es reicht. Und sonst schaffe ich es schon irgendwie, mich wieder dort rauszuboxen. Also von dem her mache ich mir nicht gross Sorgen. Ah! Oh mein Gott! So, das war ein unerwartet gewesen plötzlich. Ich hasse Kreuzungen, ich hasse es wirklich. Calm down? There's a fucking price on me and you're telling me to calm down? I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job. Ah ja, das ist die Mission. Da kannst du das erste Mal den Lift brauchen und nachher kannst du sie einfach nicht mehr brauchen. Das ist eigentlich verdammt schade. Wäre verdammt geil, wenn man mit dem Lift dort immer könntest wieder rauffahren, auch in GTA Online oder so. Ja, super. Der Typ dort. Wenn ich jetzt durch den Haken durchfahre... Oh, er kommt. Habe ich einen Schalldämpfer? Ja, kein Schalldämpfer. Na, oh, scheiße. Mal da habe ich einen. So. Hallo? Dörf? Ernsthaft, wegen dieser kleinen Kante kommst du nicht drüber rein. Und ich komme auch nicht dort durch, denke ich, weil ich zu langsam bin. Ah, je, oh je, oh je. Machen wir es halt schnell so. Nutzen wir das aus. Ah, ja, kein Schalldämpfer, das ist ein bisschen doof. Ich hätte doch sollen schnell noch in den Waffenladen gehen. Ah, da können wir uns nicht bewegen. Jetzt habe ich gemerkt, jetzt kann ich mich da bewegen und keinen aus dem Lift raus, aber so ist es nicht. Haben Sie mich gesehen oder was? Ah, wir haben eine andere Waffe, wir haben die wieder. Ich kämpfe einfach sehr gerne mit dem Karabiner da. Vorne war irgendwo einer gewesen, hä? Na, wir gehen schnell da rüber. Wow, da kommt auch noch einer rauf. Zeig dich, komm. Oh, nein, nein! Ich hab's genau gewusst, immer wenn ich muss nachladen, dann kommen sie rauf. Ach, das hat so viele Grümpel, wo niemand drüber laufen. Jetzt sind wir irgendwie da rüber, hä? Irgendwo ist sicher noch einer. Ja, da ist einer. Noch einer. You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down. Das war die falsche Seite gewesen. Wo komme ich da rauf? Ah, da können wir es mit dem Lift, aber das ist sehr gut. I ain't playing here. Where the fuck is Benelli? Und dann fahren wir nochmal eine Runde Lift. Jetzt sind wir zu oben, hä? Bei der Deckung gehen. Nein, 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 nein. Nein, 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 nicht wegfliegen, nicht wegfliegen, nicht wegfliegen. Oh shit, ich sterbe. Ah, scheiße, der fliegt jetzt sicher weg. Oder? Ah nein, er fliegt nicht weg. Scheissdreck, Mann, ich treffe ihn nicht. Ah, jetzt habe ich ihn verwünscht. Verlasse das Gebiet. Ja, ich hau jetzt aber die zwei noch schnell um. Wow! Wow. Alter, kommt mir einfach da noch der Helikopter entgegen. Ja, jetzt haben wir da den Fallschirm. Gut, wir haben ihn. Ja, das sollte ich doch auch eigentlich, hä? Here we go. Hui! Wow. Oh mein Gott! Ich habe mich schon dort drinnen verfangen gesehen. Ey. So, und jetzt eine butterweiche Landung. Ja, etwa so, genau. It's taken care of, but man, that shit went south. I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin. So, Mission bestanden und... Oh mein Gott, wir haben Gold geschafft. Oh mein Gott. Dass ich das noch einmal erleben darf, jetzt bei so einer Mission Gold. Sehr, sehr gut. Also, wir haben die Mission geschafft. Jetzt haben wir eigentlich, soweit denke ich mal, alle Attentatmissionen gemacht. Oder vielleicht kommt dann noch eine mit dem Franklin. Ich würde sagen, wir machen noch so eine Fremde und Freaks Mission. Fremde und Freaks. Ich sag das irgendwie immer so lustig. Wir gehen einfach da her mal. Ich weiss nicht, was das für eine wird sein. Wir brauchen jetzt das Auto. Komm, wir nehmen einfach gerade den, der da steht. Ach, logisch kriege ich gerade Schmier rüber. Wieso kriege ich Schmier rüber? Ah, wegen dem Typ dort hinten, der hat das natürlich gesehen. Jetzt kann ich die Mission dann nicht starten. Okay, dann starten wir die Mission noch nicht dort. Ah, ich habe schon gemeint, jetzt verliere ich sie wieder. Ja, ich würd sagen, wir gehen wieder in Alice River runter, weil dort verlieren wir meistens immer grad Schmier. Und da sind wir auch da grad bei dem Fremde und Freaks. Mission dann. So, da la, da runter schnell. Das ist einfach der beste Spot, wenn wir Schmier loswerden. Egal wie viele Sterne, da verlierst du sie immer. Wieso kriege ich einen Helikopter über, wenn ich 2 Sterne habe? Was soll da? Ja, aber was ist das? Ist ein anderer Heli? Kann das sein? Hey, das sieht irgendwie nicht aus wie ein Schmierheli dort hinten. Wow. Ah, das gehen wir doch schnell kurz in die Kanalisation runter. Und das sollten wir sie eigentlich schon loswerden dann. Schau noch kurz da die Dings da her, genau. Jetzt warten wir schnell, jetzt sollte wahrscheinlich dann eigentlich nur ein Schmierwagen herfahren, aber der sollte uns dann eigentlich nicht entdecken und dann hat man das schon geschafft. Ich gehe doch ein bisschen. Nein, hat schon gelangt. Ich wollte sagen, wir gehen doch bis besser, ein bisschen runter. Ach, komme ich da wieder nicht rauf. Ich muss ein bisschen runterrollen noch. So. Ein bisschen mit Schwung. Jawohl, jetzt. Ja, also. Gut, dann gehen wir zu dem Fragezeichen. Da hockt auch immer jemand. Keine Ahnung, was die oder der, je nachdem, was amigs für ein Geschlecht dort hockt, was der amigs macht oder die amigs macht dort. Chillen sie einfach dort amigs den ganzen Tag. Wenn irgendetwas passiert, irgendwie so, wenn du in die Wand reinfährst, dann stehen sie auf und säckeln davor. Das ist amigs hure strange, was die amigs dort so machen. Holy shit. Fast. Jetzt habe ich wirklich gemeint, jetzt gibt es einen Klapp. Kurz davor gewesen wahrscheinlich auch. Nein, jetzt ist das Vorderrad eingedrückt und jetzt kann ich nicht mehr fahren. Ja, wir haben jetzt aber gleich geschaut, das kaputte Auto bis ein bisschen für an die Straße, weil jetzt habe ich keine Lust, bis für zu säckeln. Also komm, jetzt rennen wir halt für dort. Keine Angst, für euch tue ich das Ganze jetzt schnell überspringen oder in schnellerer Geschwindigkeit abspielen. Okay, da steht so eine Frau, hä? Ah nein. So ein Typ. So I take it I can count on your attendance, friend. Huh? At the smoke-in. We're what? Yeah, we're gonna bring down the government by smoking weed together in a public place. It's very effective. I'm prepared to be a martyr, friend. Are you? Shit, if being a martyr means to smoke good weed, for sure. Would you like a little warm-up? Before you go and collect the supplies? Before I what? Get the supplies. Can't have a smoke-in without smoke. Cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet, protesting. Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me. We're gonna crush them with our resolve. Here. Have a little taste of that. Just a mellow, sophisticated high. Man, it seems a little dry. Can't you see the aliens? Man, what else are you taking? Man, this shit is garbage. Anyway, just get the stuff. It's a revolution, and then call me. Crazy motherfucker. San Andreas needs you. I'll text you where the stuff is. Hey, go quick before someone sees you. And look out for the cops and the monsters. They're everywhere. Hola. Ah, sí, soy yo. Okay, und jetzt? Muss ich einfach weglaufen, oder was? I'm being watched. The cops are on to me. Get out of here. You know too much. Fíjate. Bueno, lo siento. No Das ist schon alles gewesen, oder was? Hä? Ich find's komisch. Er hat irgendwie, hängen die Bullen ab. What? Okay. Wir gehen wieder zurück in Alice River, würde ich sagen. Der Lieblingsspot Anfang von mir. Das ist alles. Wir ziehen, haben wir einen Joint und dann nachher haben wir Schmier. Jetzt kommt schon wieder der komische Heli dort oben. Ach, das ist ein Busart, aber... Ah, das ist wahrscheinlich einfach irgendwie, das ist so ein anderer Cop oder so. Also ja, wir gehen einfach wieder gescheit da vorne. Wir sind jetzt eh noch unentdeckt, beziehungsweise sie wissen nicht, dass wir in dem Auto drin hocken. Aber wir gehen gleich hier runter, sicherheitshalber. Und da, hey, das war die Mission schon gewesen, ich kann mir gar nicht vorstellen. An die kann ich mich irgendwie gar nicht mehr erinnern. Also kann auch sein, dass ich sie nie gemacht habe, aber ich habe zwar alle Fragezeichen gemacht. Jetzt haben wir den Barry kennengelernt und wir haben wirklich die Nebenmission also schon gemacht, schon erledigt. Hure komisch, ganz eine kurze Geschichte gewesen, aber ja, wir haben es jedenfalls geschafft. Und ja, ich würde sagen, das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. In der nächsten Folge machen wir dann die Mission beim Trevor. Und Ich glaube, ich weiß, welche Mission das ist. Ich glaube, dort, wo er so ausrastet und nachher der Floyd umhaut. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Aber ja, wir sehen es dann. Das wäre es jedenfalls gewesen mit dieser Folge. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr neu dabei sind. Und auch wenn ihr das Video würdet natürlich teilen und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.